jeden Fall ist das was Neues, auf der Bühne mit einem Text zu stehen, als ihn einfach nur zu schreiben, weil er dadurch irgendwie wahr wird auf eine Weise. Also indem ich was leise vor mich hinschreibe, ist das noch so ein bisschen geheimer und stiller. Und in dem Moment, wo ich es laut ausspreche, stehe ich ja irgendwie dafür und damit da. Und dann wird mir auch nochmal anders bewusst, was ich eigentlich finde. Und es ist einfach, ich mag das total gerne, das Sachen so sagen zu können, wie ich sie auch meine und wie ich sie empfinde und wie es mir wichtig ist. Ja, es macht Spaß. Okay, Passage 1, Take 1. Ich kann alleine sein. Ich kann alleine sein, ich kann alleine sein, ich kann alleine, seit ich weg bin von der Party und dir singe ich jetzt schon dieses Lied und ich singe, ich kann alleine sein. Die Nacht macht noch vom Dunkel betrunken und ohne mit Gewitter zu zucken, keinerlei Anstalten dem Morgen zu weichen. Ich gehe nach Hause zwischen laternenen Funken, in meinem Rucksack trage ich Fragezeichen. Die schwarze Straße hat sich breit gemacht, schläft jetzt schweigend ihren Rausch aus und zwischen Kreuzungen und Seitengassen tut sich nirgendwo mein Haus auf. Und ich merke, wie ich gehe, merke, wie ich mich bewege, aber mein Leben auf der Stelle steht und bloß unter mir die Welt sich dreht und unter meinen Füßen ist die Erde ein Laufband. Ich laufe nach vorn und komme trotzdem bloß hier an. Meine Welt ist ein Zelt, bloß aus ewigem Treibsand. Alles bleibt gleich, ohne Ein-, ohne Ausgang. Es ist schon in einer Zeit entstanden, in der ich bewusst versucht habe, gut alleine zu sein und mir dazu viele Gedanken gemacht habe. Ich habe es letztendlich als so eine Art Mantra für mich geschrieben, weil ich mir einfach wirklich gedacht habe, okay, ich kann alleine sein. Ich habe angefangen, alleine ins Kino zu gehen und in die Kunsthalle und solche Sachen und auch angefangen, das zu feiern tatsächlich und zu mögen. Und das war eine total schöne Erkenntnis und der Text ist quasi so für mich die Zusammenfassung von einer Phase und dann der daraus resultierenden Lösungserkenntnis. Und alle Schritte, die ich gehe, sind der Sand in meiner Sanduhr. Alle Straßen, alle Wege, alles kommt mir so bekannt vor. Hier zum Beispiel, genau hier war ich schon mal letztes Jahr. Ich weiß noch, wie verletzt ich war. Ich dachte, ich wäre weiter, aber jetzt bin ich schon wieder da. Und was habe ich nicht alles gemacht seitdem? Ich habe neue Berge bezwungen, habe neue Lieder gesungen, bin über Schatten gesprungen, habe mich zum Lachen gezwungen, habe mich zusammengerissen, um mich neu zu entfalten, um langen Atem zu haben, habe ich Luft angehalten, habe meine Sachen verloren, um schneller fündig zu werden, habe mich ins Wasser gestoßen, um schneller schwimmen zu lernen, aber alles bleibt dasselbe. Ich zum Beispiel sehe jeden Tag gleich aus, löse bei mir selbst keinen Hype aus, stehe dann vorm Spiegel ganz kleinlaut und verharre mit den Augen manchmal ein bisschen zu lange auf dem, was hinter mir liegt. Und alles bleibt dasselbe, ich zum Beispiel. Und alle Phrasen, die ich jeden Tag sage und alle Fragen, die ich jeden Tag habe, wie zum Beispiel die Frage danach, wann endlich alles gut wird. Und alles bleibt dasselbe, ich zum Beispiel, wie eine Spieluhr, die tanzend immer wieder und wieder und wieder um sich selber kreist, immer müder und müder und müder, die Welt anschweigt im Takt ihrer Lieder, bloß bei sich und dieselbe bleibt und alles bleibt dasselbe, ich zum Beispiel. Ich finde es traurig und schade drum, wenn jemand denkt, irgendwie sich isolieren zu müssen, weil die Person sich so alleine fühlt oder unverstanden oder so. Ich glaube eigentlich, dass es immer jemanden gibt, der zuhören würde oder immer einen Ort gibt, an dem man aufgehoben sein kann. Also vor allem mit Vertrauen, würde ich sagen, und mit Erinnerung daran, dass es halt doch immer wieder gut gegangen ist und das Leben halt nicht so ist, sondern mehr so irgendwie, vielleicht. Also halt, oder von euch aus so. Und dass es halt einfach immer mal Phasen gibt, in denen ich Sachen vielleicht mehr in Frage stelle oder weniger toll finde oder so. Und dann erinnere ich mich einfach daran, dass es aber schon öfter so war und aber immer wieder irgendwie ein Weg rausging. Also vor allem tatsächlich durch so ein Urvertrauen.
Und ich singe, ich kann alleine sein. Ich kann alleine, seit ich weg bin von der Party und dir, denke ich, dass wir doch wenigstens zusammen alleine sein könnten. Aber wenn ich dir meine Hand gebe, nimmst du sie nicht an, weil du sagst, dass der, der nichts hat, auch nichts verlieren kann. Und das ist sehr, sehr clever, ja. Wer nichts hat, kann nichts verlieren, aber der hat halt auch nichts. Und klar, was uns Halt gibt, kann uns fallen lassen. Wer uns liebt, kann uns alleine lassen. Was uns frei macht, schränkt uns doch bloß ein. Wenn wir laut sind, wollen wir leise sein. Und ich singe, ich kann alleine sein. Klar, es ist persönlich, was ich schreibe und privat irgendwie. Aber ich schreibe ja nicht alles auf, was ich denke. Und ich trage nicht alles vor, was ich schreibe. Also ich überlege mir ja schon, wo ich den Filter setze und so. Und ich habe einfach für mich die Erfahrung gemacht, dass es mich total erleichtert und in gewisser Weise befreit, wenn jemand anders ehrlich über seine Gedanken spricht. Und ich finde, das könnte ruhig mehr gemacht werden. Und warum soll ich nicht auch einen Teil dazu beitragen? Ich finde das schon verrückt, wie viele Leute auch vielleicht Angst davor haben, glücklich zu sein, einfach weil sie denken, es wäre, erstens weil sie der Sache nicht trauen vielleicht und weil sie denken, sie könnten es verlieren. Und ich verstehe den Gedanken auf jeden Fall, aber letztendlich ist ja alles endlich, deswegen gibt es halt, finde ich, keinen Grund, Sachen nicht zu haben oder Kontakte nicht zu knüpfen und so weiter. Aber klar, die Logik ist ja erstmal einleuchtend. Wenn ich nichts habe, kann ich nichts verlieren. Aber dann habe ich halt auch nichts. Und ich singe, ich kann alleine sein. Und ja, ich kann alleine sein. Sogar besser, als ich dachte. Auch wenn ich glaube, dass ich dafür nicht gemacht bin. Und unter meinen Füßen bleibt die Erde ein Laufband. Ist schon so viel passiert, steht trotzdem alles auf Anfang. Ich drossel das Tempo und gehe heute langsam, wenn der Weg doch das Ziel ist, vielleicht komme ich dann doch an. Und was sonst das Ziel sein könnte? Ich wäre irgendwann gern stark und ein bisschen weniger ironisch. Vielleicht ein bisschen mehr bei mir, nicht ganz so melancholisch. Ich wäre irgendwann gern alt. Und vielleicht ein bisschen weise. Ich weiß noch nicht, wie bald und noch nicht, auf welche Weise. Ich weiß, ich wäre gern nicht allein. Und gesund sein wäre vorzüglich. Und ich wünsche mir vor allem, ich wäre dann ein bisschen glücklich. Und bis dahin werde ich manchmal an dich denken, auch wenn du mich vergisst. Und bis dahin werde ich aufhören zu fragen, wann endlich alles gut wird, weil längst schon alles gut ist. Ja, weil nämlich längst schon alles gut ist.